Hallo und herzlich willkommen beim Flauschigen Einhorn. Heute zeige ich dir, wie du die Ohren und Hörner für deinen Nachtschatten-Amigurumi häkeln musst. Und nicht wundern, ich bin etwas erkältet, darum klingt meine Stimme heute vielleicht etwas anders als normal. Wir beginnen mit den Ohren und dafür schlägst du einen magischen Ring an. Wenn du das hier nicht genau erkennen kannst, kannst du auch nochmal in mein extra Video Magischer Ring ohne Häkelnadel reinschauen. Da erkläre ich das Ganze nochmal sehr viel langsamer. Und in diesen magischen Ring kommen 6 feste Maschen. Und die Ohren sind das einzige, glaube ich, ja doch, das ist das einzige, was an diesem Amigurumi angenäht werden muss am Ende. Alles andere werden wir direkt anhäkeln, damit das Amigurumi, falls du es als Spielzeug herstellen möchtest, auch sicher ist. Also keine kleinen Teile abreißen können. Und die Ohren sind so groß, die können nicht verschluckt werden. Da ist keine Gefahr. Und so sieht dein Fadenring dann aus nach der ersten Runde. In der zweiten Runde verdoppelst du jede dritte Masche. Also 2 einfache feste Maschen häkeln. Die erste ist immer ein bisschen friemelig, da kommt man immer so ein bisschen schwierig rein. Genau, 2 einfache feste Maschen und dann 2 feste Maschen in die dritte Masche. Das ist dann also deine Verdoppelung. Und dann kommen nochmal wieder 2 feste Maschen und dann wieder eine Verdoppelung in die letzte Masche und damit hast du dann 8 feste Maschen insgesamt in deiner Runde. In der nächsten Runde verdoppelst du jede vierte feste Masche, das heißt, du häkelst 3 einfache feste Maschen. Damit beginnst du die Runde. Und in die vierte Masche kommen dann 2 feste Maschen, also eine Verdoppelung. Dann häkelst du nochmal wieder 3 feste Maschen und noch eine Verdoppelung und damit beendest du diese Runde dann mit 10 festen Maschen insgesamt. In der nächsten Runde verdoppelst du dann jede fünfte feste Masche, also du fängst an mit 4 festen Maschen. Und dann kommen 2 feste Maschen in die fünfte Masche. Dann wieder 4 einfache feste Maschen. Und die letzte Masche in dieser Runde wird dann auch nochmal verdoppelt. Und damit kommst du dann auf 12 feste Maschen insgesamt. In der nächsten Runde verdoppelst du jede sechste feste Masche. Also du fängst an mit 5 festen Maschen die Seite entlang. Und dann arbeitest du im Grunde genommen immer über die Verdoppelung der Vorrunde auch deine nächste Verdoppelung. Also in die sechste feste Masche kommen dann 2 feste Maschen rein. Und danach geht es auf der anderen Seite weiter mit 5 festen Maschen und die letzte Masche dieser Runde wird dann auch wieder verdoppelt und damit landest du insgesamt bei 14 festen Maschen. In der nächsten Runde verdoppelst du dann jede siebte feste Masche, also du fängst an mit 6 festen Maschen. Und dann arbeitest du über die Verdoppelung der Vorrunde
also in die 7. feste Masche der Vorrunde, 2 feste Maschen rein und verdoppelst diese damit. Dann kommen wieder 6 feste Maschen auf der anderen Seite und die letzte Masche in dieser Runde verdoppelst du dann auch wieder, sodass du am Ende auf 16 feste Maschen in der Runde kommst. In der nächsten Runde verdoppelst du jede 8. feste Masche. Also du fängst mit 7 festen Maschen an und dann in die 8. feste Masche kommen dann 2 feste Maschen, also wieder über die Verdoppelung der Vorrunde. Und das machst du dann insgesamt 2 Mal. Also auf der anderen Seite auch nochmal erst 7 feste Maschen und dann eine Verdoppelung. Und damit müsstest du dann bei 18 festen Maschen landen. Und damit haben wir dann den oberen Teil des Ohrs abgeschlossen. Und zwar ist das der Teil, der so ein bisschen schräg oder spitz zuläuft nach oben. Und danach kommen jetzt nur noch Runden mit einfachen festen Maschen. Wie schon gesagt, geht es jetzt weiter mit einfachen Runden mit festen Maschen. Und zwar arbeitest du bis Runde 15 einschließlich jeweils 18 feste Maschen, also so, dass du am Ende 15 Runden voll hast. Und das ist jetzt der einzige Teil in diesem Video, in dem ich eine Pause mache, damit du deine Runden in Ruhe zu Ende häkeln kannst, weil es einfach nur feste Maschen sind. Und danach müsstest du auch das andere Ohr nochmal in der gleichen Weise häkeln wie dieses. Da aber alles exakt gleich ist, zeige ich dir das nicht nochmal einzeln, sondern du musst einmal zurückspulen und dann sehen wir uns gleich hier wieder. Wenn du deine beiden Ohren fertig hast, fängst du an von der Nasenspitze, also der äußeren Spitze rechts, 19 Runden zurückzuzählen. Und da stichst du deine Nadel ein, dann kannst du nochmal kontrollieren, ob das auch tatsächlich da über der seitlichen Nasenspitze liegt. Und da an dieser Stelle nähst du jetzt das Ohr an, indem du einfach durch die Maschen in der Runde des Kopfes durchgehst, das dann festziehst. Und dann gehst du von hier aus in die Masche des Ohres rein, also in der unteren Runde, einfach in beide Maschenschlaufen rein. Festziehen, das vertütelt sich gerne mal. Und dann gehst du wieder in das gleiche Loch rein, aus dem du vorhin rausgekommen bist. Gehst dann von da aus unter der nächsten Masche durch, führst die Nadel wieder nach oben, ziehst das Ganze ordentlich fest, achtest darauf, dass nichts vertüdelt und gehst dann wieder in die Maschenschlaufe oder beide Maschenschlaufen vom Ohr rein. Also im Grunde genommen genau da wieder hoch, wo dein Faden auch rauskommt und auch in das gleiche Loch wieder rein. Einmal um die Masche rum, die Nadel wieder rausführen, den Faden natürlich auch und dann in die nächste Masche arbeiten. Und so gehst du jetzt weiter, bis du ganz rum bist. Wichtig ist dabei, dass du zwischendurch immer gut festziehst, denn je fester du deinen Faden ziehst, desto weniger sieht man nachher, dass das angenäht ist. Also immer zwischendurch schön festziehen. Und wenn du dann ganz am Ende angelangt bist, so wie ich hier jetzt gleich, jetzt hat sich hier mein Faden nochmal ziemlich doll vertüdelt. So. Genau, also wenn du hier ganz außen angelangt bist, dann wechselst du die Runden, gehst einmal eine Runde nach hinten und ziehst dann die Masche,
die da so an der Stirnseite liegt, da mit rein, sodass sich das so ein bisschen nach außen zieht. Und dann wiederholst du im Grunde genommen das Gleiche auf der anderen Seite. Also nähst du jetzt die andere Seite vom Ohr fest, indem du immer von dem Punkt aus dem du rauskommst, da aus dem Kopf, in die beiden Maschenschlaufen gehst, dann in das gleiche Loch wieder rein, unter der Masche durchführen und dann in die nächste Masche hoch und zwischendurch immer ordentlich festziehen. Und wenn du dann an der anderen Seite ganz außen angelangt bist, ziehst du auch nochmal die Masche an der Stirnseite ein bisschen nach außen vor. Also gehst du nochmal eine Masche weiter nach außen, ziehst die Masche des Ohres dahin, gehst dann einfach irgendwo in einer anderen Masche wieder raus, denn jetzt musst du den Faden nur noch verknoten und vernähen. Dazu machst du einfach eine Schlaufe mit einer Maschenschlaufe oder einem Faden, den du gerade vernäht hast, und machst da einen Knoten rein. Achtest dabei darauf, dass der Knoten ordentlich fest am Kopf sitzt, also dass er ganz, ganz nah dran sitzt. Und dann ziehst du ihn einfach irgendwo in den Kopf rein und dann kannst du den Faden abschneiden. Das andere Ohr nähst du im Prinzip natürlich genauso an. Ich zeige dir nur noch mal eben, wie du an die Stelle kommst. Also zwischen den Ohren sollten etwa 5 Maschen Platz sein und damit solltest du ungefähr die andere äußere Spitze der Nase treffen. Von der Höhe her zwischen den Runden 19 und 20 und von dem Punkt aus nähst du dann das Ohr genauso an, also einmal rundherum. Und jetzt kommen wir zu meiner Spezialität, denn alle anderen Teile werden wie gesagt direkt an das Amigurumi gehäkelt. Gehe jetzt 5 Runden nach vorne von der Außenseite des rechten Ohres und dann eine Masche weiter in die Mitte. Von da zählst du 6 Maschen ab nach außen und an dieser Stelle maschst du deinen Faden einmal neu an. Ich mache das immer mit einer Luftmasche, also ich fixiere den Faden mit einer Luftmasche. Zack, fixiert. Und dann gehst du, genauso wie du vorhin genäht hast, bloß jetzt halt mit der Häkelnadel, um die Maschen des Kopfes herum. Also stichst in dieses Loch ein, gehst um die Masche herum, aus dem anderen wieder raus und machst dann ganz normal deine feste Masche. Einmal Nadel um die Masche herumführen, Faden durchholen und feste Masche ganz normal beenden. Das machst du insgesamt 5 Mal in diese Richtung. Auf diese Weise garantierst du, dass das nachher ganz ordentlich fest am Kopf sitzt und nicht abgerissen werden kann. Also wie gesagt, auch zum Spielen für Kinder geeignet. Wenn du deine 5 Maschen hast, dann wendest du das Ganze einmal um 180 Grad und häkelst in genau dieselben Maschen wieder zurück. Also das soll ganz, ganz, ganz flach werden und deswegen häkelst du einfach genau in die gleichen Maschen wieder zurück und machst dann auch deine 5 festen Maschen auf diese Weise. Diese ist so ein bisschen friemelig, weil sie so um die Ecke führt, aber dann ist es im Grunde genommen genauso einfach und schnell erledigt wie auf der Hinreihe. Insgesamt machst du auf diese Weise also 10 feste Maschen. So hast du eine ganz flache Runde am Ende mit 10 festen Maschen. Natürlich kannst du das Ohr auch, das Horn, wir sind ja hier beim Horn, kannst du das Horn auch von oben nach unten häkeln und dann annähen. Wie gesagt, im Sinne der Spielzeugsicherheit würde ich immer diese Methode bevorzugen. Aber wenn du das andere machen möchtest, kannst du auf die schriftliche Anleitung meines Blogs gehen und versuchen, das Ganze einfach umzudrehen und von oben nach unten zu häkeln, wenn dir das besser gefällt.
Nachteil an dieser Methode ist, dass du hier mal so diesen Anfangsfaden hast, der nervt da so ein bisschen. Deswegen kannst du ihn einfach in irgendeine benachbarte Masche ziehen, einfach so ein bisschen durch den Kopf durch. Das muss auch gar nicht weit weg sein, das ist jetzt noch nicht vernäht, sondern das geht nur darum, dass du das einmal aus dem Weg hast. Die zweite Runde dieses Horns ist einfach eine ganz einfache Runde mit festen Maschen, also 10 feste Maschen. Das Einzige, was so ein bisschen friemelig ist, ist hier die erste Masche zu finden, weil das um die Ecke geht. Deswegen ziehe ich meine Maschenschlaufe mal ganz lang, gehe dann erstmal in aller Ruhe mit meiner Häkelnadel da rein, ziehe den Faden dann fest und mache dann meine erste feste Masche fertig. Und dann geht es weiter mit 9 weiteren festen Maschen, die dann relativ einfach sind. Und das Einzige, was dir hier noch passieren kann, ist, weil das so flach ist, dass du aus Versehen durch die Maschenschlaufen der vorderen Reihe hier gehst und durch die Maschenschlaufen dahinter, so wie hier. Da musst du natürlich ein bisschen darauf achten, dass das nicht passiert, sondern dass du schön in die Mitte gehst und nur deine beiden Maschenschlaufen ganz normal auf der Nadel hast und dann deine feste Masche machst. Und das Ganze in dieser Runde, wie gesagt, insgesamt 10 Mal, sodass du immer noch 10 feste Maschen in der Runde hast. Und das Ganze machen wir noch ein weiteres Mal, also nochmal 10 feste Maschen. Also eine ganz einfache Runde und die ist nun wirklich ganz einfach. Also da musst du auch nicht bei der ersten Masche irgendwie, es ist nicht schwierig da reinzukommen, sondern das sind ganz einfache 10 feste Maschen, sodass wir am Ende dann auch immer noch 10 Maschen in unserer Runde haben. So, jetzt wollen wir, dass sich das Horn so ein bisschen nach innen wölbt und dazu arbeiten wir hier an der Außenseite eine Abnahme, also die ersten beiden Maschen werden zusammengehäkelt. Ich mache das mit der unsichtbaren Technik, die du ja schon aus Teil 1 dieser Anleitungsserie kennst. Also wenn du da noch nicht so vertraut bist, guck dir nochmal Teil 1 an, da habe ich das nochmal genau erklärt mit Zeitlupe. Du gehst also durch die beiden vorderen Maschenschlaufen, holst den Faden da durch und holst den Faden dann nochmal durch zu einer festen Masche und dann hast du eine unsichtbare Abnahme gearbeitet und häkelst dann noch 8 weitere feste Maschen. Natürlich kannst du auch jede andere Abnahmetechnik nutzen, die dir gefällt. Ich würde immer diese empfehlen, weil man die halt nicht sieht. Und das finde ich, sieht sehr schön ordentlich aus, aber jede andere Abnahmetechnik ist natürlich auch vollkommen in Ordnung. Am Ende dieser Runde solltest du dann übrigens bei 9 festen Maschen landen.
Die nächste Runde funktioniert genauso. Wir arbeiten eine Abnahme. Wenn du eine unsichtbare Abnahme machst, bedeutet das, dass das so ein bisschen schwierig ist, hier vorne in die erste Maschenschlaufe zu gehen, in die vordere. Dann in die vordere Schlaufe der zweiten Masche, Faden durchholen, Faden nochmal durchholen. Und dann musst du noch 7 feste Maschen, 7 einfache feste Maschen häkeln und hast dann insgesamt noch 8 Maschen in deiner Runde. Und das Ganze machen wir nochmal, also die ersten beiden Maschen zusammen häkeln oder eine unsichtbare Abnahme machen, ganz wie es dir gefällt. Und dann häkelst du noch 6 weitere feste Maschen, sodass du am Ende deiner Runde auf 7 feste Maschen kommst. Und du wirst dann auch sehen, dass sich das Horn jetzt schon richtig so ein bisschen nach innen wölbt, so wie es auch am Ende sein soll. In der nächsten Runde häkeln wir 3 Abnahmen, 3 mal 2 Maschen zusammen häkeln. Das ergibt 6. Und natürlich hast du vollkommen recht, wenn dir aufgefallen ist, dass das nicht die ganze Runde ausfüllt. Also eine Masche in dieser Runde lassen wir unbearbeitet. Wir häkeln nur 3 mal 2 Maschen zusammen, haben dann am Ende unserer Runde noch 4 feste Maschen übrig. Und dann bleibt uns auf dieser Seite nur noch die Fäden zu vernähen. Das mache ich immer so. Auch das kennst du aus dem ersten Teil dieser Serie. Ich gehe in die ersten vorderen Maschenschlaufen aller Maschen bis auf einer. Also ich gehe hier in die ersten 3 vorderen Maschenschlaufen rein. Ziehe dann einmal ordentlich fest. Verknote den Faden dann mit der letzten Maschenschlaufe, die noch übrig ist. Also da mache ich einen Knoten und auch dabei wieder darauf achten, dass der Knoten nachher ordentlich eng am Horn sitzt. Und dann stichst du deine Nadel am besten in der Mitte, also auf der mittleren Seite vom Horn ein und ziehst den Faden dann da irgendwo in den Kopf rein oder durch das Horn durch. Und dann kannst du nämlich noch mal so ein bisschen ziehen, damit sich das Ganze auch tatsächlich schön wölbt nach innen. Und der Knoten sollte dabei natürlich möglichst im Horn verschwinden. Dann kannst du den Faden abschneiden und musst jetzt nur noch den Anfangsfaden vernähen. Da hatte ich ja vorhin schon gesagt, dass wir dazu noch kommen. Das ist jetzt. Da ziehst du den also wieder nach oben. Hier einfach rausziehen. Nimmst ihn dann auf deine Nadel. Verknotest ihn dann auch mit irgendeinem Faden, den du da findest. Also hier zum Beispiel ein anderer Teil vom Anfangsfaden. Da machst du dann einen kleinen Knoten rein. Auch wieder darauf achten, dass der möglichst eng am Kopf sitzt. Und dann kannst du den Faden einfach irgendwo im Kopf verstecken. Und dann natürlich am Ende auch wieder abschneiden. Das linke Horn beginnst du 2 feste Maschen weiter links.
Dann zählst du 6 weitere feste Maschen nach links, damit du auch wieder an der Außenkante beginnst und das Muster gleich ist. Da machst du dann deinen Faden neu an. Also insgesamt kannst du auch einfach 8 Maschen abzählen vom rechten Ohr. Machst dann da deine Luftmasche und dann wie auf der anderen Seite auch direkt an den Kopf gehäkelt, 5 feste Maschen in Richtung Mitte. Also immer einfach um die Maschen des Kopfes herum arbeiten. Fünfmal in diese Richtung, bis dann noch 2 Maschen unbearbeitet bleiben zum anderen Horn. Dann drehst du das Ganze um 180 Grad und häkelst auch wieder in die gleichen Maschen zurück, sodass du dann am Ende wieder deine 10 festen Maschen in der Anfangsrunde hast. Und wenn du das hast, würde ich auch wieder empfehlen, den Anfangsfaden erstmal irgendwo in eine Masche in der Nähe zu ziehen, damit er dich nicht weiter beim Häkeln stört. In der zweiten Runde häkelst du wieder 10 einfache feste Maschen. Die erste ist wieder so ein bisschen schwierig zu treffen. Da ist sie, also nicht unterkriegen lassen. Man kommt da rein. Dann schön festziehen und dann fängst du an, deine 10 einfachen festen Maschen zu häkeln. In der nächsten Runde häkelst du dann auch wieder, genau wie auf der anderen Seite auch, 10 einfache feste Maschen, sodass du dann am Ende natürlich auch immer noch 10 Maschen in der Runde hast. Dann beginnen wieder die Runden mit den Abnahmen, also wieder die ersten beiden Maschen zusammen häkeln. Und dabei auch darauf achten, wenn du mit Baumwolle häkelst, so wie ich hier, dass alle Fäden der Baumwolle mit raufkommen. Das kann einen ja manchmal etwas verrückt machen, wenn die nicht so eng verzwirnt ist. Naja, aber das nur nebenbei. Also die ersten beiden Maschen zusammen häkeln und dann häkelst du natürlich noch 8 weitere feste Maschen, sodass du am Ende auf 9 Maschen in dieser Runde kommst.
Nächste Runde genauso, also erstmal 2 Maschen zusammenhäkeln und dann den Rest der Runde einfache feste Maschen häkeln, also noch 7 weitere feste Maschen, sodass du am Ende dann auf 8 Maschen in deiner Runde kommst. Und ein letztes Mal noch dieses gleiche Muster, nämlich die ersten beiden Maschen zusammenhäkeln und dann den Rest der Runde mit einfachen festen Maschen zu Ende häkeln. Das sind also noch 6 weitere einfache feste Maschen. Dann häkelst du wieder 3 mal 2 feste Maschen zusammen und lässt die letzte Masche in dieser Runde unbearbeitet, sodass du dann noch 4 Maschen in der Runde hast. Dann musst du deinen Faden nur noch abschneiden und genau so wie auf der anderen Seite auch vernähen und nicht vergessen, auch den Anfangsfaden nochmal richtig schön fest zu verknoten und zu vernähen. Und dann sieht dein ohne Zahn Amigurumi-Kopf inzwischen schon so aus. Das war's für heute. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich freue mich darauf, euch beim nächsten Mal hier wiederzusehen, wenn ich euch zeige, wie ihr die seitlichen Finnen am Kopf anhäkelt. Bis dann!